Right now, our thinking, our hope is only for the wealth or the benefit of this world, then we are utilized very small. If we think about the benefit of this world, oh ja, wenn wir nur daran denken, was die Welt uns gibt, was die Welt uns geben kann für das, was wir tun, dann sind wir sehr beschränkt in unserem Denken und in unserem Sein. we have a possibility to hope in Christ for the life after this life. Wir haben die Möglichkeit, in Christus an ein Leben nach diesem Leben zu glauben. All this I want to say, it is possible not with the worldly wisdom, but with the heavenly wisdom. Aber all das ist nur möglich, nicht mit unserer eigenen Weisheit, sondern mit Gottes Weisheit. So, coming back to Book of Wisdom, chapter 7:14 again. Nochmal zurück zu Buch der Weisheit, Kapitel 7, Vers 14. For she is an unfailing treasure. Ein unerschöpflicher Schatz ist sie. Those who gain this treasure win the friendship of God. Alle, die ihn erwerben, erlangen die Freundschaft Gottes. So this aspect of Christian life is not easy understood. Dieser Aspekt des christlichen Lebens versteht man nicht sehr einfach. Even we are going for an exorcism or a prayer or a pilgrimage or a novena, our intentions are benefits of this world. Auch wenn wir in eine Messe gehen oder in Exerzitien oder ins Gebet oder Lobpreis sind die oder eine Wallfahrt machen, dann sind die Gründe meistens sehr selbstsüchtig und wir wollen the need of this world. Genau, wir wollen das. We should not focus on the need of this world. Wir wollen trotzdem etwas rausholen, was die Welt uns geben kann, und darauf sollen wir uns aber nicht fokussieren. You aim much higher. Wir sollten uns viel höhere Ziele setzen. In fact, all our prayers should change to another dimension. All unsere Gebete sollten in eine ganz andere Dimension gelangen. Jesus said when he taught about the prayer, wie Jesus über das Gebet gelehrt hat, he said, your Father knows what you need before you pray. Euer Vater weiß genau, was ihr braucht, noch bevor ihr dieses Gebet ausspricht. Then what should we pray? Wieso sollen wir dann überhaupt beten? So, when you receive more and more wisdom, wenn wir mehr und mehr Weisheit erlangen, you will pray in another way. Werden wir auf eine andere Art und Weise beten. I pray these days in a way. Ich bete heutzutage auf eine Art. Oh, Father, you know what I need. Ich bete so, dass ich sage, oh Vater, du weißt, was ich brauche. You already prepared something so wonderful which I cannot understand. Du hast schon etwas so Großartiges, Wunderbares für mich vorbereitet, was ich gar nicht verstehen kann. Give me that. Und gib mir das. I cannot understand that. Ich verstehe das nicht. But I want that. Aber ich will das. Give me that. Gib mir das. So this is one type of prayer. Das ist eine Art zu beten. But there is another prayer is we ask something which we understand with our human intelligence. Wir können auch etwas beten, was wir selber mit unserer eigenen Intelligenz verstehen. That is only this much, little bit. Das ist nur ein bisschen. And when I began to pray for such a big thing, what God has already prepared for me, which is beyond my understanding, then I realized very big things God is doing in my life. Und als ich so begonnen habe zu beten, dass ich Gott bitte, das zu tun, was er, also
ich weiß du weißt, was ich brauche, gib mir das, und so, dass ich es nicht ganz verstehe, aber Gott vertraue, habe ich gemerkt, wie sich so viel mehr in mir tut. So, what do you want? Was wollen wir? What do you understand, or something what God has prepared which is beyond your understanding? Wollen wir es unbedingt verstehen oder wollen wir darauf vertrauen und etwas haben, was viel größer ist als wir und was über unseren Verstand hinausgeht? What do you want? Was wollen wir? You want that big? You want that big thing which God has already prepared for you? Wollt ihr diese großartigen Sachen, die Gott schon vorbereitet hat für uns? Yes. Again, send John of the Cross. Johannes vom Kreuz. He said a mother has made special food for the little children. Die Mutter er hat gesagt, eine Mutter hat so ein gutes Essen für die Kinder gemacht. But at the dining table, the children began to cry. They want to eat the food of the big people, which is prepared with very spicy things. Aber dann beim Abendessen haben die Kinder gejammert und haben gesagt, nein, das wollen wir nicht essen, wir wollen das essen, was die großen Leute essen, das scharfe Essen. But Mama said, no, this is not good. I made special food only for you. Aber die Mama hat gesagt, nein, das ist nicht gut für euch. Ich habe euch extra voll gutes Essen gemacht, was speziell für euch gut ist. Children crying. Und die Kinder haben trotzdem weiter gejammert. So Mama said, no, I went to shopping, I bought such a thing, then I cooked it for you, only for you, I made this thing, please take this food. Und die Mama hat gesagt, Schatz, ich bin extra einkaufen gegangen, habe das gekocht, habe mir das alles angeschaut, esst das, es wird euch schmecken, das ist gut für euch. We don't want that. Und sie haben weiter gejammert, sie wollten es einfach nicht. We want this food what we want. Wir wollen das Essen von den Großen. Now finally, if mother don't give this, they will not eat anything. So mother gave what they wanted. Und schließlich hat sich die Mama gedacht, okay, gut, wenn sie ihnen jetzt nicht das Essen gibt, was sie wollen, dann werden sie gar nichts essen. Also hat sie ihnen dieses Essen von den Großen gegeben. So John of the Cross says, this is how our prayers are. Und Johannes vom Kreuz hat gesagt, genau so sind unsere Gebete. We are praying what we want. Also genauso beten wir. Wir beten immer nur das, was wir wollen. And what God has already prepared for us, something very good, we are not receiving, we are not asking, we are not wanting. Aber das, was Gott schon für uns vorbereitet hat und was so viel größer ist, das wollen wir gar nicht, danach fragen wir gar nicht. So this is again a wisdom in prayer. Das ist Weisheit im Gebet. So when we pray, when we focus more on wisdom, our faith will depend with the wisdom of God. Also wenn wir mehr um Weisheit beten, dann wird Our prayer will change. Dann wird unser Gebet verändert. Again, Book of Wisdom, chapter 7, 27 says, Weisheit 7, Vers 27. although she is one, she can do all things. Sie ist nur eine und vermag doch alles. And she renews everything. Ohne sich zu ändern, erneuert sie alles. While herself enduring, passing into holy souls from age to age, she produces friends of God and prophets. Von Geschlecht zu Geschlecht tritt sie in heilige Seelen ein und schafft Freunde Gottes und Propheten. Again, friendship with God. Freundschaft mit Gott. So, two important point here is
she is one can do all things. Ein wichtiger Punkt ist hier, sie ist eine und vermag doch alles. She can do all things. Sie vermag alles. Who? Wisdom. Wer? Die Weisheit. She renews everything. Sie erneuert alles. And she penetrates into holy souls. Und sie tritt in heilige Seelen ein. And make friends of God and prophets. Und schafft Freunde Gottes und Propheten. Fill me with your wisdom, Lord. Fülle mich mit deiner Weisheit, Heiliger Oh, Holy Geist. Spirit, Heiliger fill Geist. us with your wisdom. Fülle uns mit deiner Weisheit. Everybody, oh Holy Spirit, Jeden einzelnen, Vater. Fill us with Heiliger your Geist. wisdom. Fülle uns mit deiner Weisheit. stronger, louder, Holy Spirit, Heiliger Geist. fill us with your wisdom. Fülle uns mit deiner Weisheit. We believe, Lord, Wir glauben, Herr, that you know everything. dass du alles weißt. You can change Du everything. kannst alles verändern. You can renew Du everything. kannst alles erneuern. Amen. Amen. Now, two more important points. 2 wichtige Punkte noch. Wisdom chapter 8:4. Weisheit 8,4. For she leads into the understanding of God. Eingeweiht in das Wissen Gottes bestimmt sie seine Werke. She leads into the understanding of God and chooses his work. Eingeweiht in das Wissen Gottes bestimmt sie seine Werke. So, wisdom leads us. It is through wisdom we understand more and more about God. Durch Weisheit werden wir Gott immer besser kennenlernen. We cannot understand God with our human wisdom. Wir können Gott nicht mit unserer menschlichen Weisheit verstehen. To understand God, we should receive the spirit of revelation. Um Gott zu kennen, brauchen wir den Geist der Offenbarung. We go to Ephesians chapter 1, don't leave wisdom. Epheser Kapitel 1. Ephesians chapter 1, 17 says, Kapitel 1, Vers 17. Ephesians chapter 1, 17 says, the Father of glory, the Lord, the Father of Jesus Christ, that God of our Lord Jesus Christ, the Father of glory. Yes, now we have, the bishop has come, let us stand up and give a clap to receive him. We welcome you, Bishop Charles. Yes. Please come. Yeah, thank you for your presence. Yes. Now, the Holy Spirit which gives us wisdom, which gives us the understanding of God, not with our human wisdom. Also in Epheser 1,17 steht, der Gott Jesu Christi, unseres Herrn, der Vater der Herrlichkeit, gebe euch den Geist der Weisheit und